Novena zur heiligen Ritter, 7. Tag Zur Ehre und der Wunde der rechten Hand Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen Zur Ehre und der Wunde der linken Hand Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen Zur Ehre und der Wunde des rechten Fußes Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen Zur Ehre und der Wunde des linken Fußes Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen Zur Ehre und der Wunde der rechten Seite Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Einleitungsgebet, o heilige Rita, von Gott durch Wunder verherrlicht, du besitzest das seltene Vorrecht, die besondere Patronin und Helferin in verzweifelten Fällen zu sein. Mit großem Vertrauen auf die Macht deiner Fürbitter komme ich darum zu dir, um in meinem gegenwärtigen Anliegen dich um Hilfe anzurufen. Habe Mitleid mit mir, würdige dich, mein Gebet anzuhören. Bringe es vor den göttlichen Gnadenton und erwirb mir durch deine einzige Fürbitter Erhöhung in meinem Anliegen. Ich bin zwar wegen meines sündigen Wandels deiner Fürbitte nicht würdig, allein das große Vertrauen, das ich zu dir trage, verdient wohl, dass du dich meiner Sache annehmest. Ich bin gewiss, dass du nicht auf die Verdienste siehst, sondern auf die Not und das Gebet derer, die dich anrufen. So lass denn, o heilige Rita, mein inständiges Bitten dein Herz durchdringern. Lass mich nicht ungetröstet von dir scheiden. Ich verspreche dir, seit Lebens deiner Wohltaten eingedenkt zu sein und dich stets als meine besondere Patronin zu verehren und zu lieben. Amen. Siebenter Tag, nachdem Rita die Predigt über das Leiden Christi vernommen hatte, kniete sie im Oratorium ins Gebet vertieft nieder und versenkte sich, betrachtend und mitleidend, in die Passion des Erlösers. Wie wünschte sie sich, ein Zeichen seiner Leiden an ihrem eigenen Leib zu tragen? Das inbrünstige Gebet wurde erhört. Aber jetzt sollte Rita während 15 Jahren die Stirnwunde tragen. Damit wurde die Kreuzesnachfolge Rithas von Gott selber angenommen und ausgezeichnet. Allwissender Gott, auch mich rufst du, deinem Sohn auf dem Weg des Kreuzes nachzufolgen. Die heilige Rita ist mir auf diesem Weg ein leuchtendes Vorbild und eine treue Wegbegleiterin. Ich danke dir, du getreuer Gott, dass du uns so treue Helfer an die Seite stellst, auf dem Weg durch dieses Leben. Durch ihre Fürbitte und auf die Fürbitte der Mutter Gottes und des heiligen Johannes gewähre uns, dass wir nach dieser irdischen Passion zur himmlischen Anschauung deiner Herrlichkeit gelangen. Litterneu zu Ehren der heiligen Rita. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme dich unser. Gott Sohn, Erlöser der Welt, erbarme dich unser, Gott heiliger Geist, erbarme dich unser, heilige Freifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser, heilige Maria, bitte für uns, heiliger Johannes der Täufer, bitte für uns, heiliger Augustinus, bitte für uns, heiliger Nikolaus von Tolentino, bitte für uns, heilige Rita, bitte für uns, du unablässig Gebeterin, bitte für uns, du Engel der Armen, bitte für uns, du Helferin der Kranken, bitte für uns, du treu besorgte Gatte, bitte für uns, du leidgeprüfte Mutter, bitte für uns, du gottergebene Witwe, bitte für uns, du willensstarke Frau, bitte für uns, du heilige Braut Christi, bitte für uns, du opferbereite Mitschwester, bitte für uns, du demütige Dulderin, bitte für uns, du gehorsame Ordensfrau, bitte für uns, du Boten der Liebe, bitte für uns, du Vorbild der Barmherzigkeit, bitte für uns, du selbstlose Friedensstifterin, bitte für uns, du Verehrerin des Heiligen Kreuzes, bitte für uns, heilige Rita, den Eltern gehorsam, bitte für uns, heilige Rita, du Spiegel der Geduld, bitte für uns, heilige Rita, du Beterin unter dem Kreuz, bitte für uns, heilige Rita, du Helferin der Armen, bitte für uns, heilige Rita, mit der Stirnwunde bezeichnet, bitte für uns, heilige Rita, durch Wunder verherrlicht, bitte für uns, heilige Rita, bitte für uns, heilige Rita, du Helferin der chinese Kreuz bitte für uns, heilige Rita, bitte für uns, vielen Dank, doch von Gott über alles lieben bitte für uns, heilige Gott für uns, heilige Rita, du Helferin der abbiamo Ganzen, bitte für uns, heilige dir GIbe tipto diereonta Dass wir den Feinden verzeihen, dass wir keinen Menschen verachten, dass wir die Mitmenschen lieben, dass wir den Armen und Kranken helfen, in allen Gefahren des Alltags, bitte für uns, in allen Versuchungen des Lebens, bitte für uns, in allen Nöten und Anliegen, bitte für uns, in jedem Leid und aller Trauer, bitte für uns, in den Tagen der Krankheit, bitte für uns, in der Stunde des Todes, bitte für uns, Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt, verschone uns, O Herr, Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt, erhöre uns, O Herr, Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt, erbarme dich unser, bitte für uns, O heilige Rita, dass wir würdig werden der Verheißungen Christi, lasset uns beten, Gott, du hast in deiner großen Güte die heilige Rita mit vielen Gnaden ausgezeichnet. Sie liebte ihre Feinde und tat Gutes denen, die ihr Böses zufügten. In ihrem Leben trug sie das Kreuz deines Sohnes mit. Immer mehr ist sie dem leidenden Christus gleichförmig geworden und durfte als Zeichen deiner Liebe die Stirnwunde tragen. Gib, dass wir auf ihre Fürbitte die Kraft zur Versöhnung erhalten und dem Frieden dienen. Hilf uns, die Widerwärtigkeiten des Lebens und alle Leiden und Nöte geduldig zu ertragen und deinem Sohn auf dem Weg des Kreuzes nachzufolgen. Das gewähre uns auf die Fürbitte der heiligen Rita. Durch Christus, unseren Herrn. Amen. Amen. Zum Abschluss. Heilige Rita, ich will, wie du stets, voll Geduld zum Kreuz aufschauen und in der Prüfung und im Leid auf Gott den Allmächtigen vertrauen. O Helfer in den aussichtslosen Anliegen, heilige Rita, bitte für uns bei Gott. Liebes Flammel Rosenkranz, zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen Mein Gott, ich glaube an dich Weil du unendlich gut bist Mein Gott, ich hoffe auf dich Weil du unendlich barmherzig bist Mein Gott, ich liebe dich Weil du über alles lebenswürdig bist Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens Amen Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens Bitte für uns Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herzens Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderlieb. Und zu allen deinen Segen gib.